Wir haben es geschafft, wir sind im Vollerwerb geblieben und haben uns auf viele Beine aufgestellt. Wir haben Milchproduktion mit Direktvermarktung, Käseherstellung und so weiter. Wir haben Mehlproduktion, wir machen das Lesachtaler Brot und wir haben Vermietung. Und das ist eine schöne Kombination, eine abwechslungsreiche Arbeit. Und wir haben eine gute Lebensqualität, weil wir zu Hause arbeiten können. Wir machen das gerne, Urlaub am Bauernhof. Das ist das, was einfach zu uns am besten passt. Und da sind die, was zu uns kommen, das sind Leute, die Erlebnisse in der Natur suchen und das Bodenständige suchen. Und ist eigentlich der Zulauf sehr zufriedenstellend. Wir sind Biobetrieb, ja. Weil ich von einer biologischen Landwirtschaft, regenerative Landwirtschaft, überzeugt bin. Das war die ursprüngliche Form der Landwirtschaft. Und natürlich muss man ein bisschen moderner arbeiten und so weiter. Aber ich glaube, man kann mit der Natur selber, mit einem gesunden Kreislauf, eigentlich ziemlich alles machen. Und da ist viel in Bewegung. Und wichtig ist, dass der Konsument auch das sieht. Das sieht er bei uns da auf unserem Hof, sieht er das. Und der Konsument davon überzeugt wird, dann will er auch wieder nicht nur Billigprodukte, sondern dann ist er auch bereit, mehr zu zahlen, dass unsere Arbeit auch abgegolten wird. Es hat da bei uns eine Initiative gegeben, das Brotbachen wieder aktuell zu machen. Und das haben wir aufgegriffen und haben uns mit den Bäuerinnen zusammen und mit interessierten Bauern einen Verein gegründet, Gemeinschaft Lesachtaler Brot. Und dann haben wir das wieder erforscht, wie das Brot früher gebacken wurde, und haben das dann auch schützen lassen. Beim Lesachtaler Brot sind auch alle Verarbeitungsschritte im Tal, das heißt einmal den Rohstoff vom Tal, Getreide, und dann mit Sauerteig gebacken, habe ich schon erwähnt. Und das Mahlen vom Getreide findet auch im Tal statt und das Backen.